Meine Lackierungsrangliste für 2024 Platz 10 Alpin Zwar eine komplett andere Lackierung als 2023, aber zu viel Schwarz, zu wenig Farbe und das gilt für beide Lackierungen. Sorry, das geht besser. Platz 9 Red Bull Anstatt für das 20-jährige Formel-1-Jubiläum eine Speziallackierung zu präsentieren, ist es 1 zu 1 dieselbe Lackierung wie 2023. Schade, da hatte ich mir mehr erhofft. Platz 8 Stake of 1 Team Ja, eigentlich ist es eine gelungene Lackierung, allerdings hätte das Grün ein bisschen dunkler sein sollen und nicht so giftgrün. Platz 7 Haas Im Prinzip wurde mehr Schwarz auf den Boliden gepackt, mehr nicht. Ist okay, habe aber mehr erwartet. Platz 6 Aston Martin Nur minimale Veränderungen zu 2023, aber trotzdem gefällt sie mir. Platz 5 McLaren Das blasse Blau ist weg, was mich immer so ein bisschen gestört hat, jetzt nur noch Orange und Schwarz, gefällt mir. Platz 4 V-Carp Die blaue Lackierung erinnert an den Toro Rosso aus 2018, der mir damals schon gefallen hat, gemischt mit Rot und Weiß, bravo. Platz 3 Williams Eine richtig schöne Lackierung mit unterschiedlichen Blautönen wie aus dem letzten Jahr, gut gemacht. Platz 2 Ferrari Das Schwarz wurde verringert, gelbe Linien wurden hinzugefügt und ich sehe mehr Rot. Sehr gute Lackierung. Platz 1 Mercedes Holy Moly, was eine Lackierung. 2022 noch Silber, 2023 Schwarz und 2024 ein Mix aus beiden mit roten Akzenten. Außerdem wurden die türkisen Streifen mehr zu blau, was mir auch gefällt. Eine der schönsten Lackierungen, die Mercedes je präsentiert hat. Platz 4 . Platz 5 . ep